Na ja, mir haben da in Kolberg haben wir alte Wirtshaus, der Fraser, und die haben da jetzt, früher haben die Wirtshäuser immer so einen Tanzboden oben gehabt und jetzt haben sie umgebaut, weil jetzt tanzt da keiner mehr. Jetzt haben sie oben drei Fremdenzimmer, also drei, sechs, also praktisch drei Doppelzimmer halt, genau. Und jetzt ist am Pfingsten heuer war Eröffnung und da war der erste Gast, war ein Preißenschädel. Ein Preiß, ein Depp halt. Also war der drei Nächte da und am zweiten Tag beim Frühstück hat er gesagt: „Mensch, Herr Wirt, das ist ja richtig toll hier bei Ihnen, aber sagen Sie mal, haben Sie nicht auch was für einen Spaß?“ Und dann sagt der Wirt: „Ja, was meinen Sie für einen Spaß?“ Hat er gesagt: „Ja, ich hätte so an Sex gedacht.“ „Oh“, hat er gesagt, „ja, da sind wir in Kolberg führend.“ Hat er gesagt: „Da gehen Sie über den Marktplatz über, zwei Häuser unterhalb von der evangelischen Kirche, zu einer, das ist ein wenig eine ältere, die kann's, das kostet 25 Euro, dann hast du deinen Spaß.“ Hat er gesagt: „Nee, nee, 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 ich hätte an einen Mann gedacht.“ „Oh“, hat er gesagt, „da sind wir nicht führend.“ Hat er gesagt: „Aber lass mich sinnieren, da finden wir was, Moment.“ „Ja“, hat er gesagt, „da gehst du über den Marktplatz über, allerdings zwei Häuser oberhalb von der evangelischen Kirche, zum Hans. Das kostet allerdings 500 Euro.“ Sagt er: „Was, 500 Euro, wieso ist das so teuer?“ Sagt er: „Ja, wir haben einen kleinen Ort, bei uns kennt jeder einen jeden und neben Hans wohnt gleich der Herr Pfarrer. Der mag das nicht. Dann kriegt der Pfarrer einen Hunderter, dann ist es wurscht.“ Sagt er: „Ja, dann bleiben immer noch 400 Euro.“ Sagt er: „Ja, neben dem Pfarrer wohnt der Bürgermeister. Und der mag das auch nicht. Dann kriegt der auch einen Hunderter, dann ist es auch wurscht.“ Dann sagt er: „Ja, es sind immer noch 300 Euro übrig.“ Dann sagt er: „Mei, ich bin der Wirt, mich kennt auch jeder, ja, und ich mag das eigentlich auch nicht. Dann krieg halt ich auch einen Hunderter, dann ist es mir auch wurscht.“ Sagt er: „Ja, und die 200 Euro, die bekommt dann der Hans.“ Dann sagt er: „Na, wieso der Hans? Die 200 Euro teilen sich der Fritz und der Herbert.“ Dann sagt er: „Wieso denn die beiden?“ Hat er gesagt: „Ja, die müssen den Hans halten, weil der mag das nämlich auch nicht.“